Weißt du, wenn du dachtest, deine Automaten laufen gut, dann komm mal mit in die Königsheide 2. Prall gefüllte Automaten in der Königsheide 2, Lünen-Brambauer. Die besten Preise weit und breit und das 24/7. Und ab und zu gibt es auch ein Leckerchen für unsere Kunden. Heute haben wir mal einen gelben Red Bull. Also komm vorbei und gönn dir was.